Vilne Johre het emol en Kaiser gelebt. Der hätte so eine Freude gehabt an neue Kleider, dass er alles Geld für seine Garderobe verputzt hat. Er hat sich nicht um seine Soldaten gekümmert und nicht dafür geschaut, dass es dem Volk gut gegangen ist. Nicht einmal eine Familie hat er gehabt. Ins Theater und ins Ballett, auch ins Konzert ist er nur gegangen wegen der Pause, weil er dort einmal hätte können seine schönen neuen Kleider zeigen. Für jede Stunde am Tag hat er andere Hosen, andere Tschöpe, andere Hemden und Perücken gehabt. Und wenn jemand etwas hat von ihm wollen, hat es immer geheißen, die Majestät ist in der Garderobe. Einmal, an einem schönen Tag, sind zwei Schelme im Palast gekommen und haben gesagt, sie seien Weber und Schneider und sie können die schönsten, die feinsten Stoffe weben und die prächtigsten Kleider machen, die es auf der ganzen Welt gibt. Das seien aber dann keine gewöhnlichen Kleider. Nur die gescheiten Leute können die sehen. Und wenn einer dumm ist oder nicht für sein Amt tauge, dann sähe er die Kleider nicht. Wo der Kaiser das gehört, denkt er,